Das ist die Kirche! Ja, schön gesagt. Hallo erstmal. Ich bin ich. Wir wollen doch gar nicht lange rumfackeln, ich muss mir immer anhören. Nö, der redet immer zu viel, wenn er auf der Bühne steht und blablabla. Mach weiter! Ja, genau so. Daher würde ich sagen, ihr macht alle mal ganz kurz Lärm für den Mann, der mich jetzt unterstützen wird für AUSK! Jawoll! Herzlich willkommen, mein Freund. Ja, wunderbar. Wir anfangen mal ein bisschen müde. Ui, das sieht aber jetzt schon wesentlich besser aus als gerade immer. Weißt du noch, wo wir das erste Mal hier waren, da standen vielleicht so drei Leute vor der Bühne, hier mit der Glatze und der Rösen dabei. Ja, mit dem Jeanshemd, der war auch mal dabei. Auch, auch, auch. Aber heute sieht das gut aus, das wird ein schicker Abend. Heute ist schicker. Ich würde sagen, wir starten einfach mal. Als nächstes kommt ein paar Tracks von mir zusammengeschnitten zu dem Großen und Ganzen. Mr. Mr. in dem roten Pullover, macht mal ganz kurz den Play-Knopf. Da können wir auch gleich starten. Und ich würde einfach mal alle Leute heute feiern. So, alle. Rutsche, halt nicht. Keine. Wir werden erwachsen. Wir werden jetzt feiern. Wir warten auch noch lang. Wir werden jetzt feiern. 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 Die Männer gehen bitte nach morgen, Berlin. Schreib doch ein bisschen Mut, ich mach' uns ins Mal mit, wenn der uns kommt schon! Wo seid ihr? Wir werden weiter an! Denn ich bin Peck. Wieder da, wieder die Schacht Neue Zeit, neue Zeit, es ist wieder erwacht Es ist so weit, auch nur ein Neuzeit-Altern geben Kommt voll auf, und jetzt wird ein Scheuter Das gebrenkt, wieder da, wieder die Schacht Neue Zeit, neue Zeit, nicht wieder erwacht Es ist so weit, auch nur ein Neuzeit-Altern geben Kommt voll auf, und jetzt wird ein Scheuter Guck in die Lenden, das war keine Aktenstift Hattensammt nur und auf einem Inselstift Hattest du keine Pegel und noch keine Breite, nur Es ist so weit, auch nur ein Abitur Du bist ein Geist Und ich war fertig, da wunderschönig Ich bin schon wieder, auch nur ein Kiss Weit für die Angst, da wei, dass man das tanzab Aus von den Kier, die Kutaten ist wohl Amst du immer ein Blütenes, so eine Art und Weise Ich bin schon wieder, das war kein Spiel Ich bin schon wieder, das ist der Blüter, das ist der Blatt Es kann mir verraten, es weiß, wenn sie doch Wacht, unter meinem Hüttenaufer Es ist noch kein Blüter, weil wir kein Wesen Nimmst du keine Makine, wir haben die Kutsch nach der See Ich bin ein Krieg, mit euch in der Verletzung Schmecken, man kann sich gehen, kann ich schon Er will sich in den Schiff, welcher den Whip weg Wieder da, wieder geschockt Neue, die sind neue, sind die da erwarten Geweilt auch hoch, ein Neuzeit-Einern-Dief Wir kommen neu auf, mit dem Gangster-Modschluss Aber bitte zu Pennen, wieder da, wieder geschockt Neue, die sind die neue, sind die da erwarten Es ist so weit, die Neuzeit-Einern-Dief Wir kommen neu auf, mit dem Gangster-Modschluss Berlin! Feierabend ist gut! Meils, das ist doch so gut, wenn ihr die Weltbeutel habt, werdet euch mal gesehen! Jaaaaah! Gibt es für alle, oder? Mach keine Partie! Das gibt keinen Sinn, Alter, kommt los! Ey, ich zieh das an der Lagerstelle! Ich fange an die Fresse! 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 Die Fresse, ich bin политiker, ich bin voll. Ich bin sehr! Ich bin wieder da, du, sagt! Wenn wieder das dacht! Fakt nicht nur die Hochzeit mit der Fresse! Wer gibt's doch Flasche, Hände ziehen, Rappi, Hände stecken, ich zieh die Krasche. Schmatze, die Flasche, geht hier die Kampferstretter. Doch nicht, ich hab bestlegt, hat das Gass als große Checker. Wie bei mir ist es gut zu lieben, damit sie nicht schlagen, oder? Die Kopfhauter hab ich krass. Nee, weil sie keine Reste haben? Ich weiß nicht, ich glaub, dass ihr euch gleich krassert. Halt sofort, und der die Kinnfreak, die da trotzt. Ich hab einen Körger, ich hab einen Körger, ich hab einen Körger, ich hab einen Körger, ich hab einen Körger. Werden wir hoch? Nö, komm! Hör, DRAK, DRAK, DRAK! Du bist wie du fliehst. Du bist so groß, doch wie du einfach hast, der DMA! Du bist so groß, ich hab einen Körger, der DMA! Untertitelung im Auftrag des WDR Socke, Buh, die Gmecke, haltet ihr Opfer die Fresse, wenn ihr habt, was dumm, die Kasselung, und wir gehen mit dem Kreis, Schiffenmusik, schau'n nachschwur'n! Ein bisschen mehr. Einer Schreder. Erzähl mal kurz was. Soll ich aufbauen? Geht. Geht so noch, ja? Geht. Dann müsst ihr ein bisschen hüpfen, Alter, dann wird euch richtig warnen. Ein bisschen lauter, will der Altjen. Ja, ein bisschen lauter? Ja, ist doch viel zu leise. Ist viel zu leise, Tobi? Ist viel zu leise? Ja, der Mann mit dem Aktenkopf meckert. Immer schön reinhauen hier. Die Leute wollen guten, fetten Sounds hören. Kriegen wir einen. So, nachdem wir jetzt so, dass ihr alle so ausgerastet seid, hab ich gar nicht erwartet. Oh mein Gott, wie ihr alle gesprungen seid. Mann, ging das ab. Und nachdem wir alle so krass dabei waren, würde ich sagen mal so...